Hallo, guten Abend. Wir fahren jetzt zum Street Food Festival in Nürtingen. Was willst du essen? Burger wieder. Das ist die erste, die haben gesagt, das ist das erste Street Food hier in Nürtingen. Okay. Das erste Mal. Wir waren jetzt zwar in Kirchheim oder so. Ja, letztes Mal war in Nürtingen. Aber hier war in Kirchheim, habe ich mir nicht gelesen. Achso, Letzte Woche oder so. heute ist ab heute bis 21. Sonntag, 21. bis Sonntag. Und da fahren wir jetzt und Wir stehen eigentlich. ja, wir stehen im Stau. Und suchen ja, wo das ist. Festplatz. Wo ist das Festplatz? Gerade außen und links, rechts. Und warum bist du hier? Oh, die gehen alle dahin. Weil da ist Baustelle, deswegen. Und wir suchen noch einen Parkplatz. Und die andere Filipinas. Also, bis nachher. Ciao. Hallo. Guten Abend wieder. Willkommen zurück. Ist so viel Foodtruck da? Nee, nicht so viel. Jetzt haben wir gefunden, wo das ist und laufen wir dahin. Und hast du jetzt Hunger, gell? Ja. Du wolltest ja unbedingt kommen. Ja, ich hole mal. Vielleicht hier die Foodtruck Ausprobieren? ausprobieren. Oder nicht? So viel Geld habe ich dabei. Ja, wir bestellen ja nur eine. Ach so. Halb. Okay. Oder? Ja. Dann können wir alle probieren. Sicher nicht. Alle. Ich habe schon gesehen, da Baumkuchen oder so. Baumkuchen? Und Hamburger. Das ist doch der graue, oder? Hamburger ist lecker. Ja, wahrscheinlich, gell? Wir waren doch in Nürtingen. Und da ist auch Musik. Ach, das ist sogar ein Vogel drauf. Auf der Seite. Und wie viel Uhr jetzt? 7:30, 7:30. Gleich 8. Gleich. Und ist immer noch die Sonne. Die Sonne scheint immer noch. Gell? Euch mal, wo wir jetzt hin. Das ist das erste Street Food überhaupt in Nürtingen. Rolling. Ja? Ganz schön voll. Schon ganz voll. Die haben heute angefangen und das ist bis 21 Sonntag. Aber heute 21 Uhr. Also heute ist Mittwoch bis Sonntag. Oh, da ist Fotoboxer. Achso, Boxer. Kannst du boxen. Das ist die Rolling Diner. Ach doch, Regenbogen, das ist ein Laden. Schrutschak. Was gibt's da bei Schrutschak? Eis. Schrutschak abholen. Da. Achso, das ist Schrutschak. Ja, du kriegst das mit Schokolade, wenn ihr das. Chips, frozen Joghurt, verschiedene Toppings und Soßen. Ist wo? Wie heißt? Chili Cheeseburger. Du hast gesagt Mexicano Burger willst du haben. Chili Cheeseburger. Chili Cheeseburger, aber das ist so wenig irgendwie. Wir stellen hier Baubans Burger mit Rindfleisch. Baubans Burger mit Rindfleisch, 2 Stück. 2 Stück Baubans Burger. Jetzt kaufen wir was zum Trinken, Volker. Was zum Trinken? Komm. Wir gehen jetzt im Zelt. Deine! Tagay ko ko sa MJ. Ngayon kamay lang. Kalihok MJ. Rainer! Rainer! Ang butsin! Kisa na!
vom Brot? Rot? Ah, rote Bitte. Rote Bitte, Brot. Tschüss. Wir gehen nach Hause. Wir gehen nach Hause. Wir gehen nach Hause, Rosa. Hui. We go home na. Tschüss, bye bye. Nice to meet you. Bye. Papu. Bis Samstag. Du auch. Bis Samstag. Rosa, bye bye, Rosa. Hello, bye bye. Bye bye. Bye bye. Wir gehen jetzt nach Hause. Was? Blendet schon wieder. Das dreckig No. die Brille. Tschüss, wir gehen jetzt nach Hause. Ja, ein bisschen kugelrund. War lecker Kugelrund gewesen. gegessen. Was? Kugelrund. Kugelhund? Kugelrund. Aber Ja. Zu viel. Ja. Das ist aber Einmal sehr- darf man auch Burger. mal. Ja, aber Das aber. gestern, Das ist aber heute. kein Burger. Ja, aber so viel. Ich bin so drei Burger essen Könnt ihr in Burger einem essen. Abend. Ja, dann einer reicht doch. Das war nur einer. Ja, das geht. Du wolltest aber. Ich hab gar nicht. Wir laufen hier im Wald. Nein, ist kein Wald. Das ist Park. Hello. Hello guys, before I end my vlog, ich habe hier was zum Unboxing. Ich war gestern oder ja in Nürtingen und ich war beim Michael-Kurs und habe ich dort was gekauft, weil ich wollte schon lange einen Rucksack so kaufen. Und gestern habe ich endlich was gefunden und es hat nicht so viel gekostet. Ja, ich habe immer so gewartet, dass ich einen Sale bekomme. Und gestern war so, dass ich nur für 129 € bezahlt habe. Und ja, ich habe einen Rucksack gekauft und ich zeige euch jetzt. Jetzt zeige ich euch, was ich in Alten Nürtingen beim Michael Kors gekauft habe. Tadam, Michael Kors. Das habe ich immer gewollt, einen Rucksack zu haben, und jetzt habe ich einer gekauft. Der ist noch gut eingepackt. Ich mache einen Unboxing. So, ist das nicht schön? Die Farbe ist, glaube ich, rosa Gold, also die Zipper ist Rosgold und die Farbe ist, glaube ich, rosa, also wie pink, rosa. Ja, das ist Limited Edition, das heißt, es ist nur, kommt nur einmalig, also kommt nicht mehr. Das ist die letzte, glaube ich. Also ich habe das aus dem Lager bekommen. Wahrscheinlich gibt es noch welche. Und die Farbe hier ist weiß, glaube alte rosa und dann Gold. Zipper ist Rose Gold und hier ist das Michael Kors und das ist den Außenseite. Nehmen wir alles raus, weil ich das schon benutzen möchte. So. Also die Farbe finde ich schön, ist einmalig, unique. Und dann mache ich gleich wieder ab. So. Oh, die habe ich noch gar nicht hier zusammengebunden. So, und was innen drin ist, zeige ich euch.
Papiere, Kram, Plastiktüten und so weiter. Ganz neu ist. Also der Rucksack ist nicht so groß, nicht so klein, ist mittelmäßig. Gut für meine Größe. So, gibt's keine mehr. Das ist jetzt, was drin ist. Also drin gibt es ein Fächer, also eins. Hier auf die Seite eine. Und noch ein Zipper. Ein Zipper. Reißverschluss-Zipper. Das auf Englisch, das ist Reißverschluss und keine Reißverschluss. Compartment, das heißt Compartment 1, 2, 3 Compartment innen drin. Das ist die Karte von meinem Kurs. Unique designed materials that have been specially treated to be water and stain resistant. Hey, water and stain resistant. Ist das nicht schön, guys? So. So, ich muss mal die da zusammenbinden und dann zeige ich euch. Jetzt habe ich zusammengebunden jetzt und dann probiere ich jetzt. Schön, oder? Nicht so groß, nicht so klein. Gefällt es mir. Für unterwegs ist praktisch. Gefällt es mir, Guys. Ich hoffe, dass ihr auch mein Rucksack gefällt. Wenn ihr gefällt haben, comment down below, ob ihr auch solche haben. Und das nächste zeige ich euch auch, Guys. Ein Bucket von DHL. Ich habe ein Glatteisen bestellt über Internet und es hat so lange gedauert, glaube ich 1 Monat lang. Ich habe das von einem gesponsert also über Internet gekauft, ja, und ja, weil die so gut aus ist, gut, weiß nicht, ob das gut ist. Also das war so ganz glatt gewesen. Die haben die Haare geglättet und war so schön glatt. Und ich habe gesagt, darf ich auch mal probieren, dass meine Haare auch glatt werden. Dann habe ich das gekauft. So zeige ich euch jetzt mal, was ich über Internet gekauft habe. Und wir haben das über DHL geschickt. Und wieder so ein kleine Glatteisen. Ob das für meine Haare funktioniert, weiß ich nicht. Ich schau mal, Guys. Ich mach kurz mal auf. Ich habe eine Schere gefunden. Schneide ich mal auf. So. So richtig eingetütet. Ich weiß gar nicht, warum so lange gedauert. So fast 1 Monat. Ich habe fast 1 Monat gewartet. Onion,
Tira guys, onion straight hair is professional production. Hair salon products shine. Additional features: heating up quickly, adjustable thermostat for all types of hair, flexible extra long swivel curve. What size is this? So on the packaging guys ist schon kaputt. So ist schon verquetscht. Weiß ich nicht. Und da ist schon offen gewesen. Und ich schau mal. Nichts mehr drin. Und das ist es hier. Die Glatteisen. Und das da hat so klein, so dünn. Und es hat 25 Euro gekostet. Mit Versand und so. Ich weiß nicht, warum ist das so. Warum hat es so lange gedauert, bis es zu mir gekommen ist. Und ich probiere heute noch, wie ich die hatte, Glitte. Also geil. Das war es dann. Und der Street Food vorher war sehr gut. Wir haben nicht alle ausprobiert, die ganze Food Truck, aber ja, weil wir schon satt waren. Und vielen Dank, dass ihr geschaut habt. Und ich wünsche euch einen schönen Abend noch und auf Wiedersehen. Und please like, share and subscribe. Tschüss, bye bye.